Moin! Willkommen zum 8. Teil meiner Lagerfeuerarten-Videoreihe. In diesem Teil stelle ich euch das sogenannte Gitterfeuer vor. Ja, ich hab mir lange Gedanken gemacht, ob ich euch das überhaupt vorstellen soll oder nicht. Denn es erinnert ziemlich stark an das Brunnenfeuer, das ich euch schon vorgestellt habe. Aber es hat dennoch seine Spezifik. Es ist nicht nur ein bisschen anders im Aufbau, sondern es ist auch von der Brennweise und der ganzen Sache einfach etwas anders. Deswegen habe ich gesagt, ja, machst du mal, kann ja nicht schaden. Genau. Also es ist ebenfalls wie das Brunnenfeuer ein Kochfeuer. Es ist ein Feuer, das man wie das Brunnenfeuer und wie das Pyramidenfeuer in Etagen legt. Es ist im Grunde so ein Zwischending zwischen Brunnenfeuer und Pyramidenfeuer. Ne? Beim Brunnenfeuer ist es ja hier von wegen 2 Balken, 2 Balken, 2 Balken, 2 Balken. Bei der Pyramide ist es eine Schicht ganz eng beieinander, eine andere Schicht ganz eng beieinander und so weiter. Und hier sind es halt 3 bis 4 Balken. So. Die Etagenanzahl ist auch 3 bis 4 Etagen. Je nachdem. Genau. Also unten haben wir 2 Balken, die quasi nass sein können. Das ist primär das Fundament. Die müssen nicht sofort anfangen zu brennen. Darunter ist dann das Zunder oder das Reisig. Und darauf sind dann 9 solche halben Stecken. Sie müssen nicht halb sein. Ich habe hier einfach nur ein bisschen Brennholzmangel. Deswegen habe ich sie halbiert. Aber die können gerne auch rund sein. Ist dann ein bisschen instabiler, ein bisschen wackeliger, aber es geht schon. Genau. Also die Idee von dem Feuer ist, dass man es einmal unten anzündet, kurz ein bisschen nachschmeißt und es dann autonom brennt. Komplett autonom. Nicht wie bei dem Brunnenfeuer, dass du nachschmeißen musst, sondern es brennt von sich alleine. Und, anders als das Brunnenfeuer, bricht es nicht in sich zusammen. Also, es sinkt nach unten ab. Du kannst quasi neue Schichten nachlegen. Weil wenn das Brunnenfeuer durchbrennt, dann brennt es durch, musst du komplett das ganze Feuer neu legen. Aber hier kannst du nach und nach quasi 3 Stück oben drauflegen, weil zuerst die unteren Schichten abbrennen und nicht wie beim Brunnenfeuer die oberen. Ja, dann würde ich sagen, ich habe wie immer in 70 cm Entfernung einen Thermometer. Momentan haben wir 12,8 Grad. Eine Stoppuhr. Genau, dann schauen wir mal. Ach ja, was ich vergessen habe, die Abstände hier sollten ungefähr 2 Finger breit sein. Nicht mehr, auf keinen Fall mehr. Lieber ein bisschen weniger, sonst brennt es nicht mehr von alleine. Ja, das Ganze sehr schnell entzündet, gerade wenn das Holz trocken ist, wie in meinem Fall. Wirklich ein paar Sekunden und es geht ab. Da brauchst du nichts irgendwie 5 Minuten lang alles entzünden, bis es endlich brennt und dies und das. Nee, ganz schnell und es brennt. Und ja, das Wasser wird auch sehr schnell kochen. Ja, das Ganze hat einen unglaublichen Zug. Es ist sehr gute Luftzufuhr. Ja, wir kommen auch gleich zu den Vor- und Nachteilen. Es ist ein sehr stabiles Feuer. Ja, man kann es tatsächlich so mit sich rumtragen. Also nicht, wenn es brennt, aber quasi davor. Und man kann es anzünden und dann tragen. Also solange es noch nicht ganz richtig anfängt zu brennen. Es wurde auch früher immer dafür verwendet, um Öfen anzuheizen. Einfach weil es so stabil und transportabel ist. Alter Junge, das Wasser kocht. Das Wasser kocht. Nach unglaublichen 3,5 Minuten. 1 Liter Wasser. Edelstahl mit Deckel. Unfassbar.
Ja, es ist für die Größe ein sehr warmes Feuer, wirklich ein sehr, sehr warmes Feuer. Wir sind mittlerweile nach 9 Minuten bei 42 Grad und es steigt. Das ist unglaublich, kann ich hier kaum sitzen. Aber gut, es ist 12 Grad draußen, es ist nicht 0 und nicht -10, aber trotzdem. 42 Grad, 70 cm Entfernung und dann steigen, das ist schon heftig. Das Wasser, wie gesagt, kocht momentan innerhalb von wenigen Minuten. Das Feuer ist sehr stabil, das Feuer ist sehr leicht entzündlich. Das Feuer ist in dieser Größe ohne Werkzeug zu machen. Und genau in dieser Größe sollte man es auch machen. Das ist halt so sein Vorteil. Es ist in dem Brennmodus, wie es jetzt ist, bietet es auch relativ viel Licht für ein kleines Feuer. Ja, also es ist wirklich heftig. So gesagt. 44 Grad. 44,4 Grad, das ist unglaublich. Ja, es ist nichts für irgendwie... boah, Junge, ich kann hier nicht sitzen. Das ist unglaublich, das ist viel zu heiß. Es ist nichts für ausgedehnte Kocheinheiten von mehreren Stunden. Dafür ist es einfach nicht gemacht. Also man kann natürlich ewig nachlegen, aber das Ganze hier brennt sehr, sehr schnell ab. Das ist halt so ein Nachteil, dass der Kraftstoffverbrauch sehr hoch ist. Aber ja, das lohnt sich. Gerade wenn man das nötige Material hat. Es ist wie gesagt sehr stabil, es bricht nicht so schnell ein. Es brennt zuerst unten durch, dann oben. Es ist nachlegbar, also es ist nachfüllbar, das Feuer. Das werde ich später versuchen zu zeigen. Ich habe noch ein bisschen Nachschub. Genau. Ein Nachteil, hoher Brennstoffverbrauch und ja, ich weiß nicht. Das war's wahrscheinlich. Das war's wahrscheinlich. Es ist auch ein Feuer, das in den Schnee einsinkt, also autonom. Es ist quasi so, dass wenn man irgendwie im Hochschnee, im Tiefschnee ist und das ist so tief, dass man das nicht alles freischaufeln kann, dann gibt es halt Feuer, die komplett oben drauf bleiben, das ist das Beste. Es gibt Feuer, die direkt einsinken, das ist halt komplett unbrauchbar. Und es gibt dieses Feuer, das sinkt langsam nach unten, ohne irgendwie auszugehen. Nach 12,5 Minuten 46 Grad. 48 Grad. Das ist unglaublich. Ja, was ich vergessen habe zu erwähnen, wenn der Boden trocken ist, so wie jetzt, dann macht man das so, wie ich das gezeigt habe. Aber wenn er nass ist, nicht nur leicht feucht, sondern richtig nass, klitschnass, manchmal ist es ja so, dass es gerade richtig durchgeregnet hat, dann ist die erste Schicht, wie beim Pyramidenfeuer, ganz eng beieinander, einfach so eine Wand, die da liegt. Und da drauf kommen dann erst hier die zwei, dann eben die Etagen. Einfach, weil sonst ja das Zunder ausgehen kann durch die Nässe. Und jetzt, nach gerade einmal 15 Minuten und unfassbaren 50 Grad und 70 cm Entfernung, ist das Feuer schon quasi eingebrochen, aber eben nicht so eingebrochen, wie ja, das Brunnenfeuer einbrechen würde, sondern wenn hier jetzt was stehen würde, es würde nicht direkt runterfallen, weil es eben in sich so zusammenbricht, dass es absinkt und nicht einfach komplett zerfällt. Ich kann es also quasi oben nachlegen, das werde ich auch gleich machen. Genau, und so sieht es dann aus, wenn man oben drauf nachlegt. Ja, also das Grundkonstrukt bleibt bestehen. Einzelne Sachen brechen ein, aber nicht das ganze Teil. Es reicht eine Schicht nachzulegen, damit das Ganze wieder funkt. Es ist unglaublich warm. Also für diese Art des Feuers, einfach so ein kleines Viereck, ist es wahrscheinlich für die Größe das wärmste Feuer, das ich kenne. Ja, also wenn das Ganze richtig brennt, und das brennt ziemlich schnell, richtig, kann man da oben drauf einfach alles drauflegen. Also wirklich nasses Holz vom Boden, das da auch irgendwie in kürzester Zeit anfängt zu brennen, weil es einfach so eine heftige Hitzeentwicklung gibt. Nicht zu den Seiten, wie man gesehen hat, mit 50 Grad, sondern vor allem auch nach oben, und das ist dann richtig heftig. Ja, was bleibt zu sagen? Also wenn man nicht nachlegt, bricht das Ganze in 15 Minuten zusammen und brennt in 30 Minuten komplett ab, bis auf die Kohle. Momentan sind wir bei 20 Minuten und ich habe jetzt schon nachgelegt, ne?
sogar 2 Schichten. Also eine Schicht und obendrauf dann noch diese 2 nassen Dinger. Von daher, ja, es ist wirklich nicht für lange Kocheinheiten. Es ist für ein kurzes Aufkochen von Wasser, eine kurze Zubereitung von einer Mahlzeit, die man schnell zubereiten kann. In jedem Fall, ich komme mal zum Fazit. Und zwar ist das ein Feuer meiner Meinung nach für kurze Pausen, ja, für 1 bis 4 Personen und vor allem im Winter. Im Winter, im späten Herbst, im frühen Frühling, je nachdem, halt um den Gefrierpunkt. Denn ja, es ist ja schon ein gewisser Aufwand, da irgendwie 12 von solchen Teilen da irgendwie zu brechen, zu sägen oder mit der Axt zu schlagen. Ja. Vor allem zu berechnen, wenn man kein Werkzeug hat, das ist dann natürlich ein Aufwand. Je nachdem, wie morsch oder wie steif das Holz ist. In jedem Fall, wie gesagt, für kurze Pausen, für 1 bis 4 Personen, mit einer kurzen Aufwärmzeit, ja, wo man in 15 Minuten richtig warm wird und sich schnell etwas zu essen zubereitet, vielleicht einen Tee, dies, das. Also keine langen Kocheinheiten, ist es ideal, ist es wirklich perfekt. Gerade wenn man irgendwie mit 2, 3 Leuten unterwegs ist, kann man auch ziemlich schnell diese 9 bis 12 Stecken da zurecht machen und dann passt das. Genau, dann lasse ich das hier noch abbrennen, ich lege da nichts mehr nach. Und dann sage ich mal, wie lange das gedauert hat. Obwohl ich, wie gesagt, 2-mal nachgelegt habe. Also es ist nicht die ursprüngliche Ladung. Ja, es sind 12 plus noch 2. Also erst waren es 9, also 2 untere, dann 9 das Grundgerüst, dann habe ich 3 nachgelegt, waren es 12. Und jetzt noch die 2, die grünen, die werden wahrscheinlich lange brennen. Aber ja, die zähle ich mal nicht. Also wenn alles andere quasi Kohle oder Asche ist, dann sage ich, das Feuer ist aus. 34 Minuten sind vergangen. Es sind gerade 51 Grad. Das höchste, was erreicht wurde, waren unglaublich 53,8 Grad. Also mehr als 40 Grad Unterschied. 12, irgendwas. Ich glaube 12,8, ja. Und 53,8. 41 Grad Unterschied. Das ist ja unglaublich, oder? Klar, es gibt wärmere Feuer, gibt es. Aber nicht, also kaum in dieser Größe, ja. Ich werde nächsten Winter, wenn es mal hoffentlich dann auch ein Winter gibt, mit minus 10, minus 15, werde ich mal richtig warme Feuer vorstellen. Die sind dann aber auch von der Dimension her ganz anders. Eigentlich wollte ich das diesen Winter machen, aber leider muss ich einfach von den Temperaturen und der Zeit, also dass einerseits die Temperaturen und andererseits meine Zeit passen, nicht die Gelegenheit. Leider. Ich hoffe sehr auf den nächsten Winter. Genau. Aber wie gesagt, für diese Größe, das ist wirklich kein großes Feuer, ist es extrem warm. Es ist unmöglich hier zu sitzen. Jedenfalls, ich bin mit dem Feuer sehr zufrieden. Wirklich. Für den Winter, für irgendwie ein Stündchen sich hinsetzen, ja, und weiter. Perfekt. Perfekt. Es ist warm, es ist richtig warm, also auch bei minus 10 und bei minus 15 bin ich mir sicher, dass dir neben diesem Feuer richtig warm ist. Gerade wenn du ja da auch passende Kleidung hast. Es ist sehr leicht darauf zu kochen, es ist sehr schnell zu entzünden. Einfach nur genial. Genau, dann was kann man noch sagen? Vielen Dank für jeden, der bis hierhin zugeschaut hat. Einen schönen Abend, Tag, Nacht, Morgen oder wann ihr das schaut. Nehmt keine Drogen, trinkt keinen Alkohol, spielt keine Videospiele. Geht in den Wald, geht raus. Geht Fahrrad fahren, geht wandern. Ja, macht Sport. Reist, erkundet die schöne, weite Welt. Und man hört noch voneinander. Es werden noch weitere Videos kommen. Ciao, ciao.